So, damit herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Schön, dass ihr wieder am Start seid. Wie angekündigt, werfen wir heute nochmal einen Blick hier auf den Zotac Mini-Rechner. Und zwar wollen wir hier frischen Speicher einbauen. Die Transcend mit 512 GB, die NVMe M2 SSD, wie man es auch immer nennt. Und ja, die habe ich bereits hier auf dem Channel ausgepackt. Schaut euch das Unboxing dazu gerne an. Genauso hier zu dem Rechner habe ich auch schon 2 Videos hochgeladen. Ja, was braucht man dafür? Ich werde auf jeden Fall erst einen Anhaltspunkt nehmen, die Anleitung hier. Dann haben wir ein paar Schraubendreher in sämtlichen Variationen. Mein iFixit-Set habe ich leider nicht gefunden. Das ist hier irgendwo im Büro, im Studio hier untergegangen. Keine Ahnung. Vielleicht finde ich es irgendwie die Tage. Irgendwo wird es liegen. So, ich würde sagen, wir gucken als erstes mal in die Anleitung hier hinein. Hier ist ein bisschen Papierkram bei. Ich habe da vorhin schon mal reingeguckt, da steht jetzt nicht allzu Spektakuläres drin. Hier sieht man mal Quick Start Guide C-Serien Nano. Und dann gucken wir hier ins Inhaltsverzeichnis nochmal rein. Und zwar sämtliche Sprachen sind hier abgebildet. Wir suchen einmal die Sprache Deutsch. Wo ist sie denn hier? Schnellanleitung DE, Seite 14. So, gehen wir kurz rein hier. Seite 14, und hier habe ich, wie gesagt, habe ich vorhin schon reingeguckt, und die Bebilderungen, die sind so klein. Also da muss man sich richtig anstrengen, damit man das erkennt. Hier steht jetzt einfach, wie man das SSD-Modul eben installiert. Aber ja, ist eigentlich selbsterklärend. Ich hätte mir jetzt hier erhofft von dem Quick Start Guide, dass dort eine etwas größere Bebilderung ist und genau steht, wo dieser M2-Slot hier in dem Mini-Rechner ist. Das vermisse ich so ein bisschen. Das haben sie nicht gut gemacht aus meiner Sicht. So, Papierkram tun wir hier mal wieder rein. Natürlich wäre es empfehlenswert, wenn ihr an eurem PC, Notebook etc. rumschaut, dass ihr euch einmal kurz entlädt am Heizkörper oder anderweitig, und dann schauen wir uns das gute Stück hier einmal an. Ich lege das hier drauf, damit es direkt nicht unten zerkratzt. Ja, die Pinöpel hier, die kann man direkt mit der Hand abschrauben, das ist gar kein Thema. 1, 2, 3 und Nummer 4. Alternativ könnt ihr natürlich hier den Schraubendreher, diesen wunderschönen Schraubendreher hier vom Be Quiet auch nehmen. So, dann einmal hier. So, 4 Schrauben, die legt ihr am besten ja so, dass ihr sie gleich wiederfinden könnt, wenn wir das gute Stück zuschrauben. Dann gucken wir mal genau, wo die Abdeckung ist, und zwar hier. Und da muss man ein bisschen mit Kraft ziehen, und dann hat man das gute Package hier geöffnet. Ich lege das noch beiseite, und dann seht ihr hier schon eine von Samsung, eine SSD, eine herkömmliche 2,5 Zoll müsste das sein. Und dann ist hier, gehen wir ein bisschen dichter ran, da ist der weitere M2-Slot. Und da tun wir jetzt das gute Package hier einfach rein. Und das war es im Prinzip schon. Worauf ich jetzt noch achten muss, hier ist jetzt schon eine Schraube drin. Die können wir kurz gucken von der Länge. Ja, die nehmen wir jetzt einmal kurz ab. Ich hoffe, dass der hier passt. So, könnt ihr gar nicht sehen hier, was ich hier mache. Aber es sieht nicht... Ich muss kurz mal... Ja, der passt nicht. Sonst machen wir die Verschraubung hier kaputt. Passt auch nicht. So, ich habe hier mal bei Mediamarkt mal so einen kleinen hier gekauft. Ich muss jetzt noch kurz einmal gucken hier, welcher jetzt hier passen könnte. Dann nimmt man einfach diesen Aufsatz, den Bit, zieht das einmal runter. So, dann seht ihr hier nochmal die Größen. Der ist etwas kleiner. Dann tun wir hier wieder rein. Und dann tun wir den hier rauf. Und dann versuchen wir es nochmal. Das sieht doch schon besser aus. Ja, ich habe ein iFixit-Set irgendwo liegen, das habe ich euch hier schon mal auf dem Channel gezeigt. Leider, ja, eigentlich ist der Bit hier auch zu klein, leider finde ich den einfach nicht. Was mich ein bisschen ärgert, ich habe den ganzen Tag gesucht und finde es einfach nicht. So, dann nehmen wir hier die mini kleine NVMe, sehr merkwürdiges Format, 2242 müsste das sein. Und ja, das erste Mal, dass ich auf so ein Format zurückgreife, was bietet sich hier halt an. Dann müssen wir hier ein bisschen reindrücken, haben wir. Und dann merkt ihr hier schon am Widerstand hier, dass die drinne ist. Nur wir müssen jetzt natürlich noch festschrauben. So, ihr achtet genau, dass die im Slot drin ist. Dann nehmt euch wieder die Schraube und den entsprechenden Bit hier. So, das wird jetzt ein bisschen fummelig. Das ist... Ich habe es ja schon wieder gedacht hier. So. Aber funktioniert soweit. Dann machen wir das gute Stück hier einmal fest. 512 GB sind dann hier extra Speicher mit drauf. So, ich weiß gar nicht, für alle die auch 512 oder 256, weiß ich jetzt nicht genau. Da ist jetzt nicht so viel drauf, oder ein Terabyte, ich weiß es nicht.
Auf jeden Fall wollte ich noch eine zweite haben, wo ich separat nochmal das Videomaterial draufpacke. Dann wäre das gute Stück soweit fertig. Dann gucken wir nochmal genau, was worauf gehört, damit wir es gleich richtig raufsetzen. Das hier wird der Arbeitsspeicher sein, das heißt so. Und dann setzen wir das gute Stück hier drauf. So, gucken wir mal, ob das Ganze hier bündig alles dicht ist. Ja, so, das sieht gut aus. Dann können wir nämlich dann einmal hier händisch das wieder befestigen. So, und dann kann ich gleich wieder den Server, jetzt gucke ich gerade, hier steht ja nochmal, da steht ja nochmal Front und das ist dann die Front. Ich dachte, ey, weil ich die Anschlüsse hier unten gesehen habe, dass ich das gerade falsch gemacht habe, aber ist nicht der Fall. Der hätte es wahrscheinlich auch nicht gepasst. So, einmal so und dann einmal so. Dann gehen wir gleich gemeinsam an den Rechner. Ich werde das Stativ gleich entsprechend positionieren und dann gucken wir mal an, dass wir die Festplatte noch einmal formatieren, damit sie auch erkannt wird vom System oder halt direkt. Und ja, die Antenne müssen wir noch ranmachen. Die habe ich vorher schon abgemacht. Hier, ich nutze sie eh nicht, aber zu Deko halber 2,54 und 5 Gigahertz, eigentlich ganz cool. Und der Server macht, was er soll. Er streamt nachts auf Twitch schön mein Videomaterial von den sämtlichen YouTube-Kanälen, ein bisschen Eigenwerbung zu machen. Der läuft. Also ich kann mich bisher nicht beklagen. Der hat sich halt voll gelohnt. Und ist eigentlich für andere Bastelprojekte vorgesehen, aber ich komme einfach nicht dazu. Habe noch ein paar andere Projekte am Laufen. Jo, auf jeden Fall erstmal wichtig, das gute Stück ist jetzt hier drinnen fest verbaut. Und ja, ich finde auch diesen matten Look hier, den finde ich echt mega. So, was soll es gewesen sein? Bis gleich. So, ja, das mit dem Stativ hat jetzt nicht geklappt, ist aber nicht so schlimm. Ich halte jetzt die Kamera einfach in den Händen. Ich gehe jetzt mal hier Branding, dann kann ich nämlich direkt hier auf diesen PC gehen. Dann seht ihr, die Platte ist hier noch gar nicht initialisiert. So, indem wir auf Festplattenpartition erstellen. Und dann ploppt hier so ein Fenster auf und da sieht man direkt ein neuer Datenträger. So. Und ja, machen wir direkt hier Standard. Und dann gucken wir mal, hier seht ihr nämlich dort, ich mache mal ein bisschen so, 476,92 Gigabyte. Den wollen wir uns einmal kurz zuweisen. Neues, einfaches Volumen. So, ja, nehmen das Maximum. So, und nennen wir ihn einfach Laufwerksbuchstaben D. Und ja, einfach die Standardeinstellung, das sollte eigentlich soweit funktionieren. Dann seht ihr, ploppt hier noch so ein Fenster auf, dieser PC, und dann haben wir hier das Volumen. Und da könnten wir jetzt theoretisch was rüberziehen. Ich habe jetzt leider kein Festplattentool hier installiert, aber wir können mal einfach irgendwas hier. Ziehen wir mal hier Technik rüber. Zack. Und dann sehen wir direkt hier mit 527 MB die Sekunde. Und ja, das macht der ratzfatz. Und ich ziehe jetzt gleich alles hier einmal rüber. Dann habe ich hier alles für den Server parat. Zum Server wird noch ein einzelnes Video von mir kommen und ich werde auch noch ein Studio-Video machen hier, dass ihr einmal seht, mit welchem Setup ich hier arbeite. Das soll es gewesen sein von dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Gerne einen Daumen nach oben. Bis zum nächsten Mal rein und ciao.